Yo Leute, was geht ab? Ich muss mich jetzt ein bisschen beeilen, wie ihr seht, ich bin hier gerade bei Lukas zu Hause, ja? Ich habe Essig von zu Hause mitgebracht und wir haben uns heute zum Zocken verabredet, Brawl, ja? Und ich werde heute versuchen, den Jungen zu pranken. Ich verstecke das jetzt hier unten und werde das später versuchen in seinen Drink, wenn er dann was trinkt. Zunächst stecke ich die Kamera mal hier unten, so damit er das nicht sieht. Der kommt jetzt. Yo. Oh. Ist jetzt mal fertig hier. Ich bin einfach uns geschnitten. Jetzt. Du wirst vernichtet im Mordern, ich sage es dir. Harul, ich liebe dich. Echt? Ja. Was für eine Scheiße. Ich liebe die Mili-State, was ich zu heißen. Boom, Alter. Das war doch mein Move, oder? Nein, keine Scheiße. Was? Die schießt dich. Einfach drücken. Boom. Helfer Trophäe. Nein, Meta-Leiter zieht. Nein, ich bin weg. Alter. Nein. Junge, okay, das gehe ich kurz, Mann. Das machst du, Mann. Wie gleich wieder darf. Jo. Jo, Leute, ich bin am Gewinnen, Alter. Boah, der hört immer ab. Jo. Haluigi ist so gut, Alter. Der hat jetzt alles gefressen. Guck mal seine Prozente an. Nicht schwer. Nein. Oh, jetzt aktiviere ihn, Junge. Jetzt fällt er mich, Alter. Aktiviere ihn. Jetzt fällt er mich. Nein. Was war das, Alter? Was war das? Was hast du gemacht, Junge? Boah, fuck. Was? Ich weiß gerade nicht mal, wie ich den aktiviere. Mit B. Der Alter, der trifft mich auch noch. Ich war mein Fick in den Blick. Junge. Ich habe gewonnen, Junge. Crazy, Alter. Dom Ganondorf finde ich in letzter Zeit mega nice. Was heißt denn? Bevor wir anfangen, was du noch was zu trinken? Oh, was denn? Wasser. Oh, shit. Ich lasse dir schon alles fallen. Wasser? Yo, einfach auch irgendwie was zu trinken. Oder was hast du da? Wasser. Cola. Okay. Harten, glaube ich. Ja, Wasser ist, glaube ich, ganz gut. Mach mir da mal was von rein oder so. Hast du Wasser? Okay. Hast du mit Kohlensäure? Nee, auch gar nicht. Egal. Ja, dann, dann geht mir einfach ohne. Der hat mich nicht so mit Kohlensäure. Aber Junge, mit Kohlensäure finde ich immer nice, Alter. Danke. Ich stelle mal einfach hier oben ab, ey. Ah, der Moll, was, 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 Junge, jetzt? Junge, jetzt hast du, Junge, was für ein Lack du hast, Junge. Boah, hast du gesehen, Alter? Boah, hast du gesehen? Tschüss. Das siegt. Junge, die haben beide nur noch ein Leben. Ich habe fucking drei, Alter. Du hast doch die ganze Zeit nur gechillt und nichts gemacht. Junge, guck gleich kills, wie ich gemacht habe. Ja, okay. Immer so, wenn man runtergefallen ist, hast du noch so begonnen. Halt so. Ich habe die Prozente gemacht, Junge. Spiel einfach. Alter. Rolltour! Alter, weißt du wie scharf das ist? Junge, guck mal hier! Hey, it's a prank, bro! Das ist fucking scharf, man! Junge, Junge! Gewonnen, Alter! Was war das? Das ist nicht lustig, Mann! Was war das? Und auch noch gewonnen hier! Junge, das war schön Essig! Du bist so am Heulen, Alter! Und was sagen sie zu diesem Prank? Das ist nicht lustig, Alter! Auch wenn ich lache! Ich hab auch so viel da reingekippt, Digga! Guck mal bitte meine Tränen! Das ist aber so viel, Junge! Aber ich hab auch zu reden, Leute! Guck mal, meine Tränen! Nice! Das war ein schöner Sieg und ein schöner Prank! Wann hast du das gemacht, Alter? Digga, als du mir mein Wasser geholt hast, ey! Als ob ich Wasser trinke! Ich bin am Ende, Alter! Gleich musst du noch eine schöne Abmoderation machen! Wichser, Alter! Wichser, Junge! Digga, du hast alles nass gemacht, ne? Weißt du, wie heftig das macht? Er hat einfach, ohne drüber nachzudenken, einfach gegönnt! Einfach Durst! Digga! Mein Mund ist tot! Junge, das war zu viel, Alter! Mein Mund brennt wie Scheiße! Ich glaub, ich hab zu viel reingemacht! Ich glaub, ich hab zu viel reingemacht! Ich glaub, komm, trink ein bisschen Wasser! Verpisst du dich! Und ich hab auch noch verloren, das ist das Schlimmste von allem! Leute, Leute, ich komm immer noch nicht klar! Der Prank war so heftig, ey! Es muss wohl so gebrannt haben, ey! Ihr müsst jetzt wie immer entscheiden, war dieser Prank real? Oh, no! Da seht ihr den geprankten! Guckt euch mal an, wie rot der Mund der ist! Wie so'n Clown! Das war die Hölle, Alter! Ich glaub, ich hab viel zu viel reingemacht! Wie hast du reingetan, Liter oder was, Junge? Aber ich schwöre, das fällt... 0,5! Das fällt gar nicht auf! Wie soll ich das sehen, Alter? 50-100 Milliliter vielleicht, ey! Junge, Junge, ey! Der hat sich auch einfach gegönnt, weil er gewusst hat! Real honor! Ja! Huuu!